Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen in meinem Kanal. Ihre Denderasusanna Medici. Wie beeinflusst die kosmische Energie unseren heutigen Tag am 16. Dezember 2017? Die beiden Lichter, Sonne und Mond, befinden sich in Tierkreiszeichen Schütze. Es ist eine abnehmende Mondphase und es nähert sich zu Neumond. 18. Dezember ist Neumond. Die chinesischen Astrologen sagen zu diesen beiden Lichtern, der Himmelskaiser oder die Sonne und die Himmelskaiserin oder der Mond. Und wenn die Position so ist, dass die beiden im gleichen Tierkreiszeichen bewegen, in gleiche Richtung, das beschreiben sie als Paläste. Und die beiden Lichter, Sonne und Mond, befinden sich jetzt schon im selben Palast. Das Palast des Ostens, was die Chinesen als blaue Drache bezeichnen. Und in diesem Palast des Ostens herrscht Jupiter. Natürlich haben wir Möglichkeiten, Chancen, es vermehrt sich etwas. Auch wenn es abnehmende Mond ist, es ist trotzdem etwas in Bewegung, weil die Mitte dieser Rückzug haben beide Lichter, auch Sonne und Mond, schon verlassen. Die Sonne hat einen Einfluss von dem Zentrum unserer Galaxie Milchstraße, weil in dieser Richtung zeigt das Bogen des Schütze, zeigt an unserem Galaxie, die Zentrum unserer Galaxie. Und es vermittelt uns etwas. Also die Sonnenkraft vermittelt uns das, damit wir Klarheit, Orientierung haben, das Zentrum, Ziele setzen und konzentriert an diesen Zielen bleiben. Mond hat auch einen Einfluss in diesem Palast des Ostens und es ist das Sternbild Schlangenträger. Dieser Sternbild Schlangenträger ist nichts anderes als Asklepios, der himmlischen Arzt. Der war der Sohn von Sonnengott Apollo und hat eine großartige Lehre bekommen von Chiron. Er war der große Heiler und Asklepios wurde der himmlischen Arzt. Berühmt ist, dass er ein Kind gerettet hat. Dieser Königssohn, dieses Kind, ist in einen Honigtopf gefallen. Und Asklepios hat geheilt. Es kamen zwei Schlangen. Der eine Schlange hat die Gift in sich und die andere Schlange die Heilkräuter. Und Asklepios, dieser Schlangenträger, hat eine wichtige Entscheidung getroffen. Er hat diese Schlange gewählt, wer die Heilkräuter in sich gehabt hat, und mit diesem Heilkräuter hat das Kind geheilt. Natürlich kann das Themen sein wie Gesundheit, auch im Beruflichen. Viele Menschen haben diese Berufung. Aber das vermittelt nochmal eine Botschaft. Wenn wir Informationen bekommen heute, dann sollen wir achtsam sein, ist das die Wahrheit oder ist das eine Lüge? Weil die Lüge kommt immer honigsüß verpackt und dann fallen wir auch in diesem Honigtopf, weil wir wie ein Kind verhalten haben. Also achtsam sein, welche Information kommt auf uns zu. Und die Schlangenträger vermittelt noch etwas, die richtige Entscheidung zu treffen. Hätte auch die falsche Entscheidung treffen können, dann wäre das Kind nicht am Leben. Also achtsam sein auf die Informationen, aber auch achtsam sein bei den Entscheidungen, dass wir gut überlegt die richtigen Entscheidungen treffen. Das ist die Sonnenenergie. Das ist die Mondenergie, weil Mond übernimmt
dieser Einfluss und vermittelt uns weiter. Und die Sonne vermittelt auch etwas und das ist das Zentrum unserer Galaxie, also konzentriert bleiben, auf dem Wesentlichen konzentrieren. Und unser Planet Erde hat auch eine Botschaft, weil unser Planet Erde bewegt sich im Tierkreiszeichen Zwillinge und nähert sich zum Polarstern. Polarstern befindet sich im kleinen Bär und dient auch zur Orientierung, weil im Nordhalbkugel orientieren wir uns mit unserer Bewegung auf dem Polarstern. Also das vermittelt auch Orientierung, konzentriert zu sein, klare Entscheidungen, richtige Entscheidungen treffen und nicht alles glauben, sondern sortieren die Informationen. Und wie trifft das die einzelnen Tierkreiszeichen? Einiges bewegt sich bei Tierkreiszeichen Schütze. Die sind auch aktiv. Merkur ist rückläufig. Das kann einerseits bedeuten, dass die Gespräche nehmen etwas zurück. Das bremst etwas bei den Kontakten, bei den Handlungen. Aber diese Rückläufigkeit kann auch bedeuten, dass etwas kommt von der Vergangenheit. Wieder eine Nachricht von jemand, der wir uns vom Früher kennen. Für die Schützengeborenen kommt auch ein sehr guter Uranus-Einfluss und das sind Umbrüche und Veränderungen. Manchmal kommt das plötzlich unerwartet und auf diese Überraschung können die Schützengeborenen rechnen. Bei den Schützengeborenen kommt etwas ins Licht. Die bewegen etwas, die bewirken auch etwas, aber achtsam sein, sie brauchen auch die Ruhe, ein gewisser Rückzug, daran liegt die Kraft. Die Tierkreiszeichen Steinbock-Geborenen ist wichtig, ihren Auftreten, weil sie bewirken selbst etwas. Entweder vertreten ihre Meinung oder nehmen die Zügel selbst in Hand, weil sie zeigen gerade Kraft, Mut und Stärke. Schöne Einflüsse auch für die Steinbock-Geborenen, aber nicht vergessen die Lilith-Energie, weil das ist ein Prozess gerade, nicht nur heute, das dauert ein bisschen länger. Und diese Lilith-Energie vermittelt Wünsche, Sehnsüchte, Träume, Visionen, aber man neigt dazu, das Ablehnen, weil man sagt, oh, das kann ich eh nicht, das trifft eh nicht zu. Und das ist die Neigung, davonlaufen oder aufgeben. Und der Prozess ist, das zum Lernen ernst zu nehmen, als Ziel zu setzen. Und die Steinböcke erreichen auch ihre Ziele. Die Tierkreiszeichen Wassermann-Geborenen ist wichtiges Thema. Werte, Wertschätzung, aber das auch Verlangen von anderen. Diese Wertschätzung sollen auch Respekt zeigen gerade. Aber das hängt energetisch zusammen auch mit den Finanzen. Es war eine gewisse Unbeweglichkeit oder die Gefahr, dass das Geld verloren geht, aber jetzt ist besser. Das heißt, die Wassermann-Geborenen fühlen sie sich frei. Entweder weil sie sich wertvoll fühlen oder kommt Wertschätzung oder bewegt sich etwas in Finanzen. Aber noch die abnehmende Mondphase auch berücksichtigen, investieren, ist noch ein gewisses Risiko da. Lieber dann, wenn die Neumond vorbei ist und beginnt die zunehmende Mondphase, dann ist es günstig, etwas investieren, weil das verspricht auch Gewinn. Die Tierkreiszeichen Fischengeborenen fühlen sie sich ein bisschen nervös oder unsicher. Das sind so Stimmungen, geht auch schnell vorbei. Auf dem Geld achten. Investitionen grundsätzlich ist momentan sehr gut für die Fischengeborenen. Aber so ähnlich wie bei den Steinbock-Geborenen, es ist noch nicht der richtige Moment dazu. Erst dann, wenn Neumond vorbei ist und die Mond verlässt die Tierkreiszeichen Schütze, weil das bremst ein bisschen die Fischengeborenen gerade finanziell. Und wenn Mond übergeht im Tierkreiszeichen Steinbock, dann haben die Fischengeborenen Gewinnchancen.
Die Tierkreiszeichen Wiedergeborenen ist wichtig, die Sicherheit, Stabilität, die feste Boden unter den Füßen, aber auch die Zuhause, dieser Rückzug, die Ruhe zu bekommen, aber trotzdem möchten sie nicht unbeweglich sein, sondern sie setzen auch mit Kraft etwas in Bewegung. Und die Einflüsse von außen sind sehr gut und es ist günstig, etwas Neues zu beginnen, aber auf die Ruhe auch achten, weil in Ruhe liegt die Kraft. Die Tierkreiszeichen Stiergeborenen ist auch wichtig, die wohnliche Situation. Entweder ein Rückzug, damit sie Ruhe bekommen, aber kann auch ein Umzug sein oder Veränderung wohnlich, weil eine neue Einrichtung oder wird etwas umgebaut, ist auch möglich gerade. Aber sie sollen etwas achten, also ich meine die Stiergeborenen. Etwas spiegelt das Leben gerade. Das sind die Chancen, Möglichkeiten, die Kraft, Mut, die Bewegung, kann auch eine männliche Person sein. Und nicht nur warten, dass es von alleine kommt, sondern genau in diese Spiegel schauen und selbst Schritte machen, die Chancen, Möglichkeiten wahrnehmen und etwas Neues wagen oder auf eine männliche Person zugehen. Das ist wichtig. Und die Kraft natürlich auch im inneren Kraft bleiben. Die Tierkreiszeichen Zwillingsgeborenen ist ein wichtiges Thema, die Liebe, Partnerschaft, aber auch die Arbeit und auch die Hobby. Und hier wird auch einiges gespiegelt und es ist die Sonne- und Mondenergie, die Gedanken, aber auch die Gefühle und das im Gleichgewicht bringen, in diesem inneren Balance bleiben. Dann können die Zwillingsgeborenen viel mehr bewegen. Die Tierkreiszeichen Krebsgeborenen fühlen sie sich ein bisschen unsicher, obwohl alles in Ordnung ist. Also sie sollen diese Unsicherheit überwinden und auch die Möglichkeiten, Chancen wahrnehmen, etwas Neues wagen. Und die Krebsgeborenen haben auch Kraft und Mut gerade. Die Tierkreiszeichen Löwengeborenen befindet sich in einer Wandlung, eine Art Transformation, kann auch Themen sein, karmischen Themen. Die karmischen Knoten bewegt sich hier. Karmische Erinnerungen, Begegnungen, also spielt gerade eine große Rolle. Nicht nur bei den Löwengeborenen, sondern auch bei den Wassermanngeborenen. Kann auch eine rechtliche Sache wichtig sein oder eine Erbschaft. Das trifft nicht jede einzelnen Löwengeborenen, aber das ist auch ein Löwe-Energie gerade. Ansonsten alles wunderbar, schöne Einflüsse von außen. Manchmal fühlen sie sich ein bisschen kraftlos, aber ist alles wunderbar. Die Tierkreiszeichen Jungfraugeborenen sollen etwas achten, aktiv zu sein, passiv zu sein, ausatmen, einatmen, in diesem Rhythmus bleiben. Sie brauchen beide, auch die Bewegung, aber auch die Ruhe und das im Gleichgewicht halten. Sie sind ein bisschen eingeschränkt, was die Gespräche betrifft, was die inneren Ruhe betrifft oder die Liebe betrifft. Das wird sich aber verbessern, wird sich auch ändern. Chancen, Möglichkeiten haben die Jungfraugeborenen, auch beruflich, auch in ausländischen Kontakten oder auf einer Reise kann auch wichtig sein. Und sie sollen auch in diesem Kraft bleiben und Mut zeigen und nicht vergessen, aktiv, passiv, einatmen, ausatmen. Das gibt wie ein Tanz die Kraft für die Jungfraugeborenen. Die Tierkreiszeichen Wagengeborenen ist beruflichen Erfolg, Anerkennung, Ansehen. Sie haben eine tolle Ausstrahlung, sie werden auch wahrgenommen und das ist alles wunderbar, sehr schöne Einflüsse von außen. Wenn Veränderungen kommen oder unerwartete Ereignisse nicht aus dem Gleichgewicht kommen, sondern Mut zeigen und etwas Neues wagen. Die Tierkreiszeichen Skorpiongeborenen bewegt sich alles Richtung Beruf, Berufung und auch Anerkennung und Ansehen. Und sie haben auch die Kraft, Mut, Glück und Chancen
Und in die Liebe, Partnerschaft kommt auch alles im Fluss und kommt auch die Begeisterung, Neuigkeiten, Kontakte von Ausland. Und es ist eine sehr schöne Energie für die Skorpiongeborenen. Und das war mein Tageshoroskop. Es ist immer noch aber allgemein beschrieben, aber es besteht immer die Möglichkeit, mal Fragen zu stellen. Und dann bei der Beschreibung befindet sich auch meine Kontaktdaten. Was ganz gut ankommt, sind auch die Blitzberatungen. Wie funktioniert das? Schriftlich. Sie schreiben mir ein E-Mail, beschreiben Sie Ihre Lebenssituation, stellen Sie Ihre Fragen und ich beantworte das blitzschnell. Bitte dazu schreiben die Geburtsdatum mit Uhrzeit und Geburtsort. Mein Honorar beträgt bei dieser Art von Beratungen 10 € pro Frage. Aber die 3-in-1-Beratungen ist auch ganz beliebt. Das ist Videoberatung. Natürlich anonym nach Wunsch kann ich die Videos so veröffentlichen, dass niemand sehen kann. Sie haben den Zugang zu diesen Aufnahmen, aber sonst ist es verschlüsselt. Und das geht in 3 Schritten. Im ersten Teil beantworte ich die Fragen. Im zweiten Schritt die Zeitangabe, was kommt in die kommenden Tagen. Und im dritten Schritt ist auch Zeitangabe, was passiert in die kommenden 12 Monaten. Eine Jahresanalyse bezieht sich alles auf die Fragen. Und diese Art von Beratung beträgt mein Honorar insgesamt natürlich 50 €. Das können Sie per E-Mail buchen. Meine E-Mail-Adresse ist 3in1@denderasusanna.medici.com. Und nicht vergessen, ein guter Rat ist immer Gold wert. Und mit diesen Worten verabschiede ich mich. Ich bedanke mich für das Zuschauen. Mein Name ist Dendera Susanna Medici.